ready go Jetzt haben wir die Arschkarte.
geil, Leute. Takashis Gabel, dort im Wasser.
Scheiß Kugel, ja, Packding. 45. Was? First One des heutigen Tages. Da haben wir noch 100 Eike rausgekriegt. Ja, wir sind erster fertig. Hat sehr viel Spaß gemacht, hat Futz wieder super hingekriegt. Toppi, Baby. Ich hoffe, das ist aber jetzt ein bisschen schwieriger.